le stade. Willkommen in Marseille. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere Parkposition erreicht haben und die Anschnallzeichen ausgeschaltet sind. Öffnen Sie am Rand vorsichtig die Gepäckfächer, sodass keine Gegenstände herausfallen. Überprüfen Sie auch Ihre Sitztasche, damit Sie nicht kaputt gehen. Vielen Dank, dass Sie sich für Lufthansa und Star Alliance entschieden haben. Wir freuen uns auf den nächsten gemeinsamen Flug und wünschen Ihnen einen schönen Tag hier in Marseille oder eine angenehme und sichere Weiterreise. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Welcome to Marseille Airport. Please remember to keep your seatbelt fastened until we have reached the parking stand as the seatbelt signs have been switched off. After we have parked at our stand, please take care when you open the overhead bins, as items could fall out. Please also check your seat pockets to make sure that you do not leave any personal items on board. Thank you very much for choosing to fly with Lufthansa and Star Alliance today. We look forward to welcoming you on board again and wish you a pleasant day here in Marseille or a comfortable and safe onward journey. Thank you and auf Wiedersehen.
dans cette brèche. Thank you, bye bye. On marche, on s'arrête pas.